dauern. Die ist gerade im Landeanflug. Schauen Sie mal, links. Das ist die 380er von Singapur im Landeanflug. Lufthansa 380er geht raus. Da haben Sie, Papa, da schau mal links, genau Papa. Da haben wir auch das neue Lufthansa-Logo hinten sehr schön zu erkennen bei dem 380er. So präsentiert sich die Lufthansa in Zukunft. Und da kriegen wir gerade was im Landeanflug. Das ist auch Lufthansa, nicht Singapur Airlines. Singapur ist schon auf dem Boden und rollt irgendwo hier. So, Frage ist, wollen Sie 380er einparken sehen vom Singapur Airlines? Kommt hier auf die Position. Wir gucken, dass Sie vielleicht besser sehen können. Gar keine Frage. Sie können auch ganz nach vorne zu mir kommen, um dass Sie noch besser sehen können. Aber die Türe aufmachen, dass Sie rechts rausrennen können, das werde ich nicht machen. So, dort oben, wo Sie das Wort Airlines sehen, haben Sie im Regelfall die erste Klasse. Bei Singapore Airlines wären das kleine Privatsuiten, die da oben sich befinden. Nach hinten durchgehend im Oberdeck haben wir dann die Business Class. Unten, wo der dunkelblaue, marineblaue Streifen ist, untermalt mit mangogelben Streifen, und dort hätte man dann die Touristenklasse. So, die Maschine steht auf Position. Das Parktronik-System hat einwandfrei funktioniert. Manchmal gibt es auch technisch ein paar Probleme. So, 380er in der Startphase, liebe Gäste. So, Achtung. Arnold wird abfahren, ja, sodass Sie vielleicht noch den Abhebepunkt mitbekommen können. Ja, jetzt so. Ich denke, das wollten wir haben, oder? Ja. Falls Sie Gedanken lesen. Ich weiß es nicht. Oh, gucken wir mal, wie das Ding hochzieht. So. Und der andere rollt hier auch an. Da hinten fliegt er hoch. Da. Und im Hintergrund siehst du den 380 wieder dreht. Ah, Arnold, hast du öfters Kratzer gehabt? Da machst du nachher oben wieder drauf, sage ich mal, irgend so einen dreifachen Mischung anmischen, dass das Dach wieder geglättet ist. So, schauen Sie mal raus, liebe Gäste, an die Triebwerke. Da sehen Sie den Abgasstrahl. Das sind 600 bis 800 Grad.
dem Fall gebe ich Ihnen Tipp, sparen Sie das Geld für diesen teuren Weber. So, rollen rein. Und dann haben wir hier Flugsteigabflug. So, und jetzt passen Sie mal ganz genau auf, liebe Gäste. Gucken Sie sich das an. Ein riesen Flugzeug. Die Pilotenkanzel allerdings ist so eng wie eine Hasenkiste da oben. Warum? Das ist eine Flugzeugentwicklung aus den 70er Jahren. Heute sind die Pilotenkanzeln alle viel, viel großzügiger angelegt. So, und jetzt haben wir hier Flügelspannweite von 64 auf 68 Meter erweitert an dem Modell. So, und jetzt gucken Sie vorne auf die gelbe Linie, auf die Bugräder. Ja. Und die Tafel weg sagt ihm Stopp, jetzt sagt ihm die Tafel okay, das heißt, er kann die Triebwerke abschalten. Und das wird er gleich machen, so wie da unten. Sehen Sie den Kollegen mit dem Wagen, mit dem gelben Kabel, gucken Sie mal den Stecker an. Sehen Sie den Stecker? 20 Meter von dem Kabel kosten Sie 4.000 €. Kriegen Sie nicht bei Hornbach. Spezialkabel. So, Stromversorgung. Gucken Sie mal den Stecker an. Da ist nämlich ein Stecker. Und nicht das Ding zu Hause. So, Turbinen drehen jetzt gerade noch aus, die äußeren. Machen wir das für Sie. So. American Airlines.
etwas leiser als die. Ich denke mal, das war schon etwas leiser, oder? So. Aber ich glaube, das wird noch ein bisschen dauern, weil die PKW sind wir auch noch nicht so weit. So, 747-800 oder 8. So, dann würde ich sagen, liebe Gäste, falls glaube oder nicht, da passt eine Euro-Palette rein in das kleine Ding. Aber interessant wird die nächste Maschine hier vorne auf der linken Seite aus den Vereinigten Staaten als Privatjet. Wenn Sie dann im September bei mir mal nochmal vorbeischauen, freundlicherweise.